Heut habt ihr schon irgendwas gut zu machen hier, ihr Hunde. Und dann rüben natürlich dasselbe. Zieht jetzt bitte nicht an eure T-Shirts aus. Bist du ein Conchita Wurst? Aber gut, gell? So, Mädels, hoch mit euch, Macanela, was ist mit ihr? Doch, dich trägt jetzt mal einer. Wo ist Dino? Dino, du fragst heute mal Macanela, doch. Und da ist der Dino, der in Macanela kommt. Na vorne, Dino, stopp alle, Dino. Dino, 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 Dino. Machst du's nicht? Dino, Markus, machst du's? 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 So, Markus kommt in die Mitte. Der trägt die Macanela oder Körper frei heute. Bisschen leicht. Hey, so, hoch mit euch. Oder macht die Macanela? Trink die Macanela oder Markus? Oh, das ist schön. Nein! Klatscht mal für die Macanela! Dankeschön, Markus! So, liebe Damen. Das sind Gefühle. Herr Markus! In die Kina. Zeigt euch ganz kurz! Alle! Wirklich alle! Von allen auf der Schalker und ganz in die anderen Händen zu halten. Sie hat den Arsch zu viel gegeben. Freunde und greißt die verdammte Hinnung! Ja, ja, das ist Wunsch, ja. Das ist nicht wahr, was das jetzt kommt, was das jetzt zu tun hat. Jetzt! Stich, stich! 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 Stich! Stich, stich! Stich, stich! Stich, stich! Stich, stich! Stich, stich! Weil die Trauer dann vorbei Für's den Frühling, für's den Frieder frei Ich steh' viel auf mein Gefeder Immer heilig kannst auch du nicht sein Sondern du, dass dich ehrlich krähte Können wir schnell in deinen Zähnen Bei letzter Stolz, ein Voss und ein Traum Ich steh' viel auf mein Gefeder Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh Die Möglichkeit, die Lautes muss es sein, die Hauptmöglichkeit, die Halle ist kürzer und wir haben hier ein dezidormes Gerät, was euch genau dieselbe Chance erteilt, wie allen anderen Menschen auf dieser wunderbaren Wahlkollektion. Darum die Frage an euch da drüben genauso, schreit ihr uns dieses Lied noch mal und zwar so laut, so laut ihr könnt und vor allen Dingen auch so laut, dass ihr morgen auf Arbeit brennt. Bist du betrunken? Ihr verstanden jetzt bitte schön für uns in den nächsten anderthalb Minuten die Stimme. Okay? Wir treffen uns mal so laut, dass es geht.